Die Nacht liegt in den letzten Zügen. Der Regen tropft, der Nebel spinnt. Oh, daß die Märchen immer lügen, die Märchen, die die Jugend sind. Nur einmal, einmal noch im Traume, lass mich hinaus, oh Gott, hinaus, denn süß rauscht's nachts im Lindenbaume vor meines Vaters Försterhaus. Der Mond lugt golden um den Giebel, der Vater träumt von Mars' Natur, lieb Mütterchen studiert die Bibel, ihr Nestling koloriert die Fibel, und leise, leise tickt die Uhr. Oh, goldne Lenznacht der Jasminen, Oh, wer ich niemals dir entrückt! Das ewige Rädern der Maschinen hat mir das Hirn zerpflückt, zerstückt. Wozu dein armes Hirn zerwühlen? Du grübelst und die Weltlust lacht, denn von Gedanken, von Gefühlen hat noch kein Mensch sich sattgemacht. Ja, recht hat, oh du süße Mutter, dein Spruch, von dem's mir stets gegraust, Was soll uns Shakespeare, Kant und Luther? Dem Elend düngt ein Stückchen Butter erhabener als der ganze Faust.